Ja, grüß euch, servus, ich bin die Katharina Meier und ich habe heute einen Mitmachtanz für euch. Weiß-blau durchs ganze Land, weiß-blau wie sich dein Dirndl dreht. Also, die Hände rammen wir auf, stützt es einfach ein und ihr nehmt den rechten Fuß zuerst, der macht einmal Hacke, Spitze und dann nach rechts, 1, 2, 3. Das Ganze nach links, Hacke, Spitze, 1, 2, 3. Dann geht der rechte Fuß nach vorne, klatscht in die Hände, auf den linken Oberschenkel mit rechts, nach hinten auf die Ferse und hüpft zurück, klatsch, zurück, klatsch. Es kommt eine Drehung nach rechts, 3 Schritte. 1, 2, 3 mit ranschließen und klatschen. Dann kommt der Hopser übers Bachal, einer und noch einer. Dann kommt der linke Fuß nach vorne, Stampf, Klatsch, nochmal mit links, Stampf, Klatsch und links rück, rechts Kreuz und schließen. Und von vorn geht's los. Ja, und damit ihr natürlich auch sinnvoll mitmachen könnt, weil klar, jetzt habt ihr mir von der falschen Richtung gesehen, drehe ich mich jetzt um und mache das Ganze mit dem Rücken zu euch. Dann könnt ihr auch gleich aufstehen und mitmachen. Rechter Fuß ist jetzt hier und Hacke, Spitze, 1, 2, 3 mit links. Hacke, Spitze, 1, 2, 3 rechts. Vor, klatschen mit dem rechten auf das linke Bein und hinten. Hops, klatsch, hops. Drehung nach rechts, 2, 3 und klatsch. Übers Bachal, hops, nach links geht es, hops. Und Stampf mit links, Stampf, klatsch, rück, kreuz und schließen. Und von vorn geht's los. Weiß-blau durchs ganze Land, weiß-blau wie sich dein Dirndl dreht. Du und ich, wir haben eine gute Zeit, Bavarian Style, so wunderschön. Weiß-blau durchs ganze Land, weiß-blau wie sich dein Dirndl dreht. Du und ich, wir haben eine gute Zeit, Bavarian Style, so wunderschön. Bavarian Style, so wunderschön. Bavarian Style, so wunderschön.